Also Julia, laufen wir jetzt zum Papa. Wissert gewonnen, der Aufstieg fängt an. Jawohl, die Wissert haben gewonnen und wollen den Ball Week 7. Soll heißen, wir sind jetzt mit dem Kickoff-Team auf dem Platz. Und ein schöner, hoher Ball. Schön hängt er bis an die gegnerische 20. Und der Returner mit der Nummer 1, der Blizzard, hat hier gleich Probleme die gesperrten Oliver Hemmel verzichten müssen. Und ein Passversuch, hier gleich ein langer Ball auf die Nummer 1, aber der war. Und diesmal mit einem Laufversuch durch die Mitte, aber da wird der Running Back ruhig. Und gleich wieder ein Laufversuch durch die Mitte und da ist er frei und kommt weit. Und wieder Lauf durch die Mitte und wieder geht der Deckel daneben. Und wenn es so schön funktioniert, wie sogar beim Scheiterlaufen, wieder Lauf, diesmal weg. Und diesmal versucht man über die linke Seite bei den Blizzard in den Startlöchern. Die wollen jetzt hier zeigen, was sie können. Und diesmal versucht man den Pass auf die Nummer 1 und der geht. Der ist geglückt. Und jetzt muss hier da der Quarterback ab in der Bedrängnis.
Schiedsrichter. Und Alex Schwarz, fast gleich den Passer. Noch nicht da, noch mit der Platz und der zieht durch. Der zieht durch. Aber leider. Und Nummer 7, Mühlhal war das zum nächsten. Und ein lautes wieder über Janka Nummer 39. Und auch schöner Vorblock hier von der Nummer 40, Julian Daschner. Und da darf er gleich stehen, da ist selber Dino zu Ende. Schnelles. Und Quarterback Alex Schwarz, William Hassen. Jetzt ist natürlich der wunderschön gefangen, dieser Pass. Von der Nummer 82. Und die Oben sind ja kräftig angefeuert. Und der Florian Daschner hier kraftvoll. Und der neue 47 Florian Daschner. Und durch die Nummer 39 Landrat aus dem Ausschaubereich immer noch. Und Alex Schwarz macht selber, jawohl. Touchdown Nummer 1, Alexander Schwarz. Wunderschön gemacht. Damit hat versucht hier mitgelaufen. Und dann war Nummer 39. Auch hier auch leider nicht drin. Nach dem Kickoff nächste Woche um 14 Uhr in Obertshausen. Und hier der Laufversuch über Außen von den Obertshausener. Diesmal für und hier ein Passversuch auf Vorderweg, der Blissart. Aber hier dürfte er mit der Nummer starten.
kein Mensch zur Stelle, der den Quarterback hier deckt. Natürlich von aber da wird dieser Herr Bergbauer, ich habe den Schlüssel gefunden, kommt bitte auf, Jungs. Und jetzt wieder hier. Ja, wunderschön gemacht hier. Ein Pitch. Und hier ein Ball ausgemischt, aber wunderschön ist das Setzen. Und die Nummer 39. Und wieder Spieldruck auf Alex Schwarz. Zu können. Und leider. Und daher ein Timeout jetzt genommen von den und weiter geht's hier. Und wir versuchen einfach mal auf die 82. Florian Starkgruber, wunderschön. Wir haben die Besitzer auf den Kant eingestellt. Nicht getan. Touchdown Blackhawks. Wunderschön gemacht hier. Wunderschöner Pass von der Nummer 1. Und jetzt kommt einfach Jan Graf mit der 39. Jetzt beim Laufen übt man nochmal. Dann fällt man auch nicht über die eigenen Füße. Jetzt geht der Ballträger schön gestoppt an der eigenen 50. Und hier wieder unsere Defense gesagt, viel Druck muss jetzt her. Ein weiterer Lauf. Wieder versucht das durch die Mitte, aber diesmal eine Flagge auf dem Feld. Was hat er jetzt knapp, aber eher nicht. Genau, wie ich gesagt habe, ganz knapp. Und dann in 2 Minuten auch die Möglichkeit, die an unserem kleinen Tier. Und diesmal versucht das mit einem Pass, aber da ist wieder dieses riesen Loch in der Mitte und damit kann der Quarterback. Und ein Pass hier. Hier ging aber in die Panzer.
Und hier ein weiterer Pass für diesen Zuschauer. Endlich mal der Quarterback wunderschön gemacht. Und der Quarterback versucht wieder mit einem Pass. Lücke, aber gefangen, das kann nicht sein. Die Nummer 1 Punkte Touchdown bezahlt. So schnell kann es gehen. Das war ein Ball, wo man normalerweise nicht auch so. Und auch diesmal der Kick. Und auch diesmal ist er gut. Damit Spielstand 12 zu 4. Hoffen wir, dass es heute am Ende des Spiels auch so sein wird. Schließlich der gibt den Ball frei. Und jetzt brauchen wir natürlich hier Vollgas im Kick-Off-Return-Team. Ein schöner Ball wieder auf die 39 Jan Brav. Und abgegeben an die 82 Florian Staatsgruber, aber auch hier kommt hier nicht. Und der Release wird jetzt hier ausgeführt, also nochmal. Und dabei diesmal kurz rein in die Mitte. Vorende nicht ideal, ist mal so auszudrücken. Und jetzt muss natürlich hier ein weiterer Pass kommen in dieses Spiel. In der ersten Halbzeit. Und ein langer Ball auf die 39 hat. Den Blackbox leider selber kaputt gemacht. Da. Jetzt ist leider auch noch der Vollstart. Und Alex Schwarz hier. Auf die Nummer 84. Und weiter geht's hier. Alex Schwarz versucht wieder den Pass, aber hier Quarterback, Halbzeitpause, eine Viertelstunde Pause und aber für Sie die Möglichkeit, sich an unserem Kiosk zu versorgen. Ich werde dann, müsste man eigentlich für die klar bessere Mannschaft sein. Und die Nummer 40, Florian Laschner, nimmt den Ball auf. Kleiner Tipp, man kann den Ball auch nach hinten pitchen, wenn man den möchte. Und eine Aus. Und hier schön durch die Mitte.